Und jetzt denkst du bestimmt, du siehst einen mit Theaterschminke bepinselten Künstler, der hier vor dir steht und wie immer eine amüsante Anekdote seinem Publikum erzählt. Aber vertrau mir, du liegst falsch. Ich bin nicht hier, um dich glücklich zu machen. In meiner Bibel steht geschrieben, dass die alten Götter fort sind, man ihnen in der Tiefe Dantalje Jerry vorträgt. Tauchst du in meinen antiken Wissensquellen zu grobmotorisch, wirkt das an Stieren der Tintenkleckse wie Waterboarding. Denn in der Zwischenwelt meines autodidakten Autorenschaffens herrscht ein permanenter Sauerstoffmangel. Ich zieh mit Rauchsäulen am Abendhimmel, Nachtschwärme ins Licht. Jede Nacht Berger versteht mit einem Malerweltsgesicht. Sind zwar intellektuell, doch führen ein Pennerleben, brauchen um aus ihrem Hinterwäldlercamp zu türmen feste Regeln. Ich bin für sie wohl wie eine Ziehvaterfigur, macht sie gefügsam und bringt dann in ihr Gefühlschaos Struktur. Egal aus welcher Unterschicht sie früher mal kamen, für meinen Untergrund gelten keine irdischen Masse. SZMK! Meine Firmenideale züchten Untertanen, die meine Besitztümer hüten wie die Bundeslade. Meine Bibel erzählt von einem in deinen Ketzeraugen fremden Glauben, offenbart dir eine neue Weltanschauung. Weit außerhalb deines kosmischen Schreckenhauses hilft dir zu verstehen, aber nimm dir all dein Selbstvertrauen. Sie ist eine Ode an die Vergänglichkeit. Sie ist ein lobotomisches Stell dich ein. Für einen unorthodoxen Leserkreis, der meine Worte schluckt und sie genießt zu einem bordeaux-roten Kälterrein. Am Anfang war das Wort und das Wort war bei Gott und ich ergriff mir das Wort und niemand sah, dass es gut war. Willst du mir etwas sagen, du Judas? Komm, nimm dein Kreuz und dann ab auf den Fußgang. Ich schuf einen makaberen Buchbahn, suhl dich in meinem literarischen Blutbahn. No Ripper Pontifex, fuck, ich bin ein Heiliger. Das hab ich weiß auf schwarz auf jeder Seite. Ich bin nicht gekommen, um deinen dritten Tag zu erhellen. Und ich bin definitiv nicht hier, um dir eine amüsante Anekdote zu erzählen. Ich bin hergekommen, um dein widerlich verkacktes Leben zu beenden. In meiner Bibel steht geschrieben, dass Liebe nicht existiert. Sie wird demystifiziert. Ich zitiere dieses Geschwür, das zu täglichen Missverständnissen führt. Was in dieser Welt gilt, ist friss oder stirb. Erst schieß und dann resignier. Ich ließ für diese Lektüre aus Venen Pinselstriche abtropfen. Ganz Blut steckt in jeder Silbe dieses Hardcovers. Eingehüllt in gegerbtem Menschenleder Einband, beschützt von den Saviors meiner Sanctuary-Heimstatt. Und denk mal nicht, dass darin Arial Schriftzeichen wären. Alle Buchstaben sind kalligraphische Meisterwerke. Und wenn sich die Lettern verbinden, enthüllt sich mächtiges Wissen. Zieh ich die Pressenetzstrippen, füllt es die Bestsellerlisten, so wie die Bettkästen in Lücken all meiner Sekten verschlissen. Lande dort Point auf dem Index zahlreicher westlicher Christen. Denn meine Bibel, sie predigt vom wahren Schöpfungsakt, Nekromantie und Menschenhass. Alles ins Pergament gestatzt gegen ihre dystopischen Visionen. Wirkt jedes Buch von Hiob, Joel und Mose wie ein symbolsprachlicher Rohling. Meine Lesung ist demoral apostolisch und die Messages verbreiten sich verheerend wie Ebola-Katastrophen. Aber Antworten auf Fragen, die älter sind als die ersten Wälder, weisen Selbsthelfershelfern einen Weg wie Helter. Das Geld war Offenbarungen, die du nicht glaubst, wenn du nicht gläubig bist, aber die du, wenn du mir vertraust, auch niemals leugnen wirst. Am Anfang war das Wort und das Wort war bei Gott und ich ergriff mir das Wort und niemand sah, dass es gut war. Willst du mir etwas sagen, du Judas? Komm, nimm dein Kreuz und dann ab auf den Fußgang. Ich schuf einen makaberen Buchbahn, suhl dich in meinem literarischen Blutbahn. No Ripper Pontifex, fuck, ich bin ein Heiliger. Das hab ich weiß auf schwarz auf jeder Seite. Und meine Bibel hat noch freie Seiten vor dem Epilog. Denn ich schreib daran, bis mich bei Titan dann die Hölle holt. Und jedes Blatt in Release, von Kataklysmus über Vernissage bis Ritus und Aperitif, ist ein namensgebendes Kapitel in meinem Polyatren. Auf einen gerosteten Verstand wie Antioxidantien. Und sie schneiden sich die Worte ein. Worte ein. Und leiden dann an Borderline. Doch ich schon wandelte im finsteren Tal, fürchte ich kein Unglück. Gott nochmal, ihr Jesus-Lutscher seid alle so verflucht sensibel. Schluss. Du müsstest mir echt danken, Mann. Ich schicke dich gleich auf direktem Weg zur fucking Himmelspforte und du bekommst ein First-Class-Ticket.